An einer hohen Standesjungfrau von Andreas Gryphius. Ein wohlgestalter Leib ist billig zu erheben, noch billiger, wenn er von edlem Blut herrührt und ein geschickte Seel in selbten einlosiert, welch einig sich bemüht, der Weisheit nachzustreben, der Weisheit so uns lehrt, der Richtschnur gleiche Leben. Die Frömmigkeit aussteckt, so mag ein solcher Ziert durch keine Menschenzung recht werden ausgeführt. Ist denn Aufrichtigkeit ihm noch dazugegeben und Demut, die man kaum bei hohen Leuten findt, und Freundlichkeit, die fast bei Reich und Arm verschwindt, so mag die schöne Welt wohl solche Schönheit nennen, das schönste Wunderwerk. Wer dies zu schauen begehrt, wird seines Wunsches sein zum Überfluss gewährt, wofern er euch nur kann, o Schönste, recht erkennen.